Moin Leute, heute nähern wir wieder den Bauch. Und wenn ihr wissen wollt, wie ich Double Cheeseburger mache, dann passt jetzt gut auf. Okay Leute, heute machen wir ein Kochfeuer. Das heißt, das Feuer ist so aufgebaut. Wir haben hier erstmal schräg gestapelt und dann wieder längs. Das heißt, dass wir so eine schöne Raute ergeben. Nachher brennt das relativ gleichmäßig runter und dann können wir auch gut die Pfannen draufstellen. Und das heißt, das Feuer ist einfach perfekt zum Kochen. Das nennt man auch Rautenfeuer oder Kochfeuer. So Leute, wir stellen jetzt die Pfanne erstmal ins Feuer. Wir machen zuerst den Bacon für unsere Double Cheeseburger. Ich habe jetzt hier Schwarzwälder Schinken genommen. Huah, ich hasse Rauch. So, den tun wir nämlich jetzt hier erstmal rein. Ihr könnt natürlich auch ganz normalen Bacon nehmen, aber das tut dir nicht gut. Ich habe jetzt noch ein bisschen Öl. Damit befeuchten wir, sage ich mal, die Pfanne. Das müsst ihr eigentlich nicht machen, weil die gusseiserne Pfanne, die ist so imprägniert, dass das nicht nötig ist. Aber ich mache es trotzdem ein bisschen zur Sicherheit, damit nichts anbeckt. So, und jetzt hauen wir da den Bacon rein. So Leute, wir bereiten jetzt das Hackfleisch vor. Ich sitze hier natürlich genau im Rauch. Sehr gut. Aber das soll uns gar nicht stören. Ich habe hier vorgemischt Salz, Pfeffer und wieder die Sucuk-Gewürzmischung von KR Gewürze. Die finde ich echt klasse. Die passt nämlich richtig gut in Hackfleisch und auch Frikadellen oder halt Burger Patties. Und dafür benutze ich die nämlich jetzt auch. Und ich habe hier ein Teelöffel Salz genommen und 1,5 Teelöffel Pfeffer und 1 Esslöffel von dem Sucuk-Gewürz. Ich schreibe euch natürlich wieder in die Videobeschreibung die genaue Zusammensetzung von dem Sucuk-Gewürz, damit ihr es nachmischen könnt. Habe ich ja letztes Mal auch gemacht. Und das kommt jetzt einfach hier mit rein. Ich habe natürlich auch wieder meine altbekannte Tüte dabei, damit ich hier alles wieder schön durchkneten kann. Diesmal mache ich die aber zu und dann wird hier richtig durchgeknetet. So bleiben meine Hände sauber und das Fleisch kriegt keine Außeneinwirkung, sage ich mal, mit. Und das macht ihr jetzt so lange, bis das Fleisch richtig schön Fäden zieht. Und das Gewürz natürlich auch gut vermengt ist. So Leute, der Bacon in der Mitte ist jetzt schon fast fertig. Der ist sogar ein bisschen braun-schwarz geworden. Aber das ist nicht so schlimm, wir haben ja noch ganz viel Bacon dabei. Und ich mag das so knusprig. Und wir legen natürlich jetzt auch noch neuen nach. Wir machen nämlich die ganze Packung. Wir haben ca. 800 Gramm Hackfleisch dabei, das habe ich nämlich noch vergessen zu sagen. 800 Gramm Hackfleisch, daraus wollen wir 2 Burger Patties machen. Beziehungsweise für 2 Leute Burger Patties. So Leute, dann fangen wir mal an mit den Burger Patties. Ich habe mir dafür Frischhaltefolie mitgebracht und natürlich die Burgerpresse, die mir der Zuschauer zugeschickt hat. Und das geht jetzt wie folgt. Wir nehmen ein Stück Frischhaltefolie, reißen die uns ab und legen die, der Wind macht mir einen Strich durch die Rechnung. So, und legen die hier drauf. Das ist natürlich jetzt stressig hier.
und tun da erstmal den Deckel rein. Und dann nehmen wir das Hackfleisch und wir brauchen erstmal 2 gleichmäßige Stücke, beziehungsweise 4. Wir machen einfach 2 Buletten pro Burger. Hallo, und ich hier raus. Sehr gut. Jetzt haben wir hier unser Fleisch und das teilen wir erstmal in 2. Sehr gut. Und dann nochmal, weil dann haben wir 4 Stück insgesamt. Ich denke, das ist eine gute Masse für unsere Burger. So. Und das fummeln wir jetzt erstmal wieder hier auseinander. Und dann kommt das hier einfach rein und dann wird gedrückt. Und dann drücken wir das praktisch in die Form, wie wir es haben möchten. So, und wir haben die erste Bulette. Und das machen wir jetzt mit dem ganzen Hackfleisch. So Leute, wir müssen jetzt hier unser Feuer ein bisschen präparieren, damit wir auch hier dieses Grillrost da drauf kriegen. Und wir fangen jetzt an und grillen hier unsere Burger Patties. Ich bin echt gespannt, aber die werden geil. Die haben eine echt schöne Größe. Wir drehen jetzt das erste Mal unsere Bulette. Ich Profi habe natürlich keinen Pfannenwender mitgenommen. Aber wer braucht schon einen Pfannenwender? Oh, die fällt leider auseinander. Alles in mein Gesicht hier. Aber die sieht trotzdem super lecker aus. Die anderen halten besser zusammen. Ich weiß jetzt auch nicht warum. Die habe ich wahrscheinlich nicht stark genug gepresst. Die sehen echt richtig klasse aus. So Leute, jetzt werden die Burger noch mit Cheddar-Käse ausgestattet und damit ist es ganz wichtig, nimmt lieber mehr als zu wenig. Oh Leute, der Rauch, der ärgert mich. Also, wir nehmen jetzt hier pro Burger eine Scheibe erstmal und nachher legen wir, würde ich sagen, noch eine drauf. Obwohl, wir können es auch direkt machen. Was soll der Geiz? Direkt 2 Scheiben. Das muss ja auch schmecken. Boah, da muss ich jetzt eingreifen. Wo ist mein Akku? Da muss ganz dringend. Ein Inferno ist ausgebrochen. Wir sind jetzt an dem Punkt angelangt, wo wir die Burger belegen. Das heißt, wir müssen jetzt erstmal ein bisschen Soße drauf machen. Erst kommt ein bisschen Senf drauf. Das darf auf keinem Burger fehlen, finde ich. Dann habe ich hier White Sauce aus der Squeezy Bottle. Würde Moneyboy jetzt sagen. Das ist so eine bisschen Knoblauch-Joghurtsoße. Extrem lecker. Und wir nehmen natürlich noch eine Barbecue-Soße. Zech. An Soßen bitte nie sparen. Keiner mag trockene Brötchen. Dann kommt eine Schicht Salat drauf. So. Dann natürlich unser extrem knuspriger Bacon. Ich weiß nicht, ob ihr das hören könnt, der zerfällt einfach so. Der ist einfach extrem nice. Ja. Und auch bitte am Bacon nicht sparen. Bacon ist das Wichtigste an der ganzen Sache. Einfach nur lecker. Und dann kommen die Burger Patties. Boah, da kann ich nicht mit der Hand machen. Da muss ich wieder mein Beil holen. Burger Patty Nummer 1.
ich hoffe, das hält hier. Und Burger Patty Nummer 2. Nächstes Mal nehme ich mir wieder eine Zange mit. Das ist nämlich alles hier sehr extrem heiß. Puh. Das ist natürlich ein extrem hoher Turm von Pisa. Und jetzt kommt natürlich das Brötchen noch drauf. Und jetzt haben wir einen extrem geilen Burger. Und wie man den isst, das zeige ich euch jetzt. Einfach noch ein Stückchen angespitzt und den durchgesteckt. Dieser Burger ist der Wahnsinn. Alter, der sieht so gut aus. Scheppert. Hier, komm mal ran. Komm mal ran und film das Ding. Wenn das kein geiler Burger ist, dann weiß ich es auch nicht. Jetzt kommt natürlich noch das Fazit und ich habe mich flugs umgezogen, damit ich mich auch hier schön ins Zeug legen kann. Das Stückchen kommt jetzt mal hier raus und dann wird hier mal ordentlich reingebissen. Leute, das hier ist mal ein Burger für einen richtigen Mann. Hier läuft alles raus, Alter, das ist geil. Ich gebe jetzt alles. Leute, das schmeckt. Wenn ihr mal hier so im Wald seid, so ganz zufällig und Bock auf einen Burger habt, dann macht's doch einfach. Einfach nur geil. So nach harter getaner Arbeit so ein geiles Ding zu verspeisen, besser geht's gar nicht. Wahnsinn. Und wenn euch dieses Video gefallen hat, dann lasst mir doch ein Abo da, aktiviert die Glocke, um keine Videos mehr zu verpassen und bis zum nächsten Mal.